Müssen umbringen. Los, verschiess uns. Better than this. Damit herzlich willkommen zu Far Cry 5 Part 3. Mit mir, dem Slendy, und dem Green J420 natürlich, wie immer. Sali, willkommen zusammen. Weisse Blumen, weisse Blumen! Weisse Blumen, yay! Blumen sniffen. Und, oh fuck, ich ficke meinen Hals. Und heute geht's auch noch weiter, hoffe ich, mit der Blumen-Michael-Story. Ich will mehr Drogen nehmen. Ich will wissen, was dort abgeht. Ja, weil und du ich willst muss schon mal ganz von der ehrlich Statue sagen, runterspringen. Ja. Und ich vertraue ihr. Ich vertraue ihr. Sie hat gesagt, Ja, voll. Spring. Ich bin gesprungen, ich bin aufgeklatscht, ich lebe noch. Und ich habe alles beobachtet. Er hat alles beobachtet. Er hat's gesehen. Und wir müssen auch noch sagen, heute haben wir noch einen Special Guest, nicht im Let's Play dabei, aber beim Timmy dihei. Jo, das wäre mein alter Schulkollege, den ich schon seit langer Zeit kenne. Sehr Und lange sein Zeit. Gamer-Tag ist, Als Nervenbündel nutzt du keinem was. Wissen wir nicht. Eis. Ah, okay, gut. Jetzt wissen ihr, wie er heißt, wissen ihr, wer unser Special Guest ist. Und er soll jetzt mal noch Hallo sagen. Ruf. Ich dachte, jetzt wär's Sind alle Uhr schlechte Spiele da. Ich habe gesagt, er soll Hallo sagen. Du musst Hallo sagen. Ja, er ist ein Wichser, aber das ist Er Standard. Ist einfach nur ein schwanzlutschender Bastard. Ich gehe mal zum Waffenladen, ich sollte mal eine neue Waffe haben. Oh Mann, ich fühle mich hure schlecht die ganze Zeit, wenn ich so Sachen bei ihm sage, aber das ist normal, dass ich so Zeug sage. Er hat nichts dagegen, oder? Ich lauf da Er ist drin, ja mach so, die Scheibe kaputt. Er ist cool drauf, Mann. Er ist auch cool drauf, genau wie mir. So, Weißt, ich renn da rein, bei mir geht die Scheibe kaputt, gell, wenn ich reinrenn. Und du rennst rein und so klatsch. Okay. Kaufen und verkaufen. Waffe. Ich will gar nicht wissen, was er öffnet. Okay, okay. okay. Der John hat immer einen Schlüssel um seinen Hals. Das heißt, wenn wir den John killt haben, will ich den Schlüssel haben. Oh, Baseballschläger ist gratis, geil. Der kostet, okay. Das ist die Waffe, das ist Schrotflinte. Oh, die haben ich im Besitz. Nice. Wie sehe ich jetzt No, die will eigentlich ich nicht. aus? Was habe ich an? Moment. Ich kann dir gar nicht genug danken, dass du diese elenden Kultisten losgeworden bist. Du hast doch immer noch das Ding, oder? Don't know, was habe ich an? Tausend Dank. I don't know. Gucken. Was habe ich an? Was ist meine Kleidung heute? Ah. Ein Stier! Aha, ja voll das T-Shirt, ja voll, wegen dem Stream. Hat uns einfach ein Wasserbüffel überfallen und jetzt, Mann, wo kann ich das nachschauen? Jetzt habe ich so ein geiles Ding an. Ah, schaut da, da mein T-Shirt. Uns hat genau so ein Wasserbüffel überfallen. Der hat uns einfach aus dem angegriffen, aus Nichts. dem Nichts. Plötzlich ist er da. Bam, bam, bam. Alter. Einfach Wasserbüffel, Mann. Ja, das ist sie. Und dann habe ich das T-Shirt gesehen und hab gedacht, das muss ich anziehen. Oh mein Gott, ich kann. Oh, schönes Auto. Hübsches Auto. Warte, ich markiere, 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 ficke. So. Ah, warte. Da hat's einen Teil von Story. Also zwei Teile von der Story. Sind da. Dann hat's noch einen Stern da. Okay, schauen wir uns zuerst da in der Stadt um, Bro. Ah, okay. Ja, da ist eine Hauptmission. Hab mich schon gefragt, Hallo? wann du hier vorbeikommst. Du hast vielleicht Nerven, so in die Stadt zu marschieren. Die meisten werfen Ja, nur einen maybe. Blick auf jeden Bitch, Stern. schaust mit mir jetzt? Lernen eine Ich harte geb dir Lektion. sonst mal ein Ein bisschen Denkmal, Blade zum das sich Fressen. gegen sie stellte. Jedes Mal, wenn Peggys kam Oh, und Streit lesen. gesucht haben, Nein, sprang mach Dad ich in nicht. seinen Truck und hat sie aus der Stadt Kühlschrank. gejagt. Er liebte diesen Truck. Er nannte ihn Witwenmacher. Ich hab nichts gemacht. Okay? Und diese Wichser haben ihn eine Woche vor seinem Tod gestohlen. Scheiße. Willst du die Sekte richtig sauer machen? Dann hol mir den Witwenmacher zurück. Zeig der Sekte, dass wir nicht so leicht einknicken. Und gib den Leuten hier einen Grund zum Feiern. Okay. Er wird bei einem Getreideheber östlich von hier scharf bewacht. Ja, alles Aber klar. ich glaube, du bist für den Job bestens geeignet. Josen, Herzlich Nehmen wir doch. willkommen zu meinem Song, den ich geschrieben habe. Losgeworden bist. Bitte nicht. Weißt du, was diese Stadt braucht? Bitte nicht. Weißt du, was diese Stadt braucht? Eier! Eine jahrzehntealte Tradition. Es Oh, gibt da ein können wir jährliches Hodenfest, Bro! Hodenkobold im Hodenfest! Woo! The Hoden Kobold is real. Ein Lächeln auf die Lippen zaubern kann. Oh. Dann kommt eh jede Hilfe zu spät. Ah. Leider wurde das Bro. Fest wegen dieser gottverdammten Sekte verschoben. Und Casey, Ja? nicht als der Koch Gehen wir go fischen? eingehen, der daran gescheitert ist, perfekte Huevos zu servieren. Wir schaffen Ja, das. da ist aufgezeichnet, glaub, was für Fisch entweder schon gefangen worden sind oder was für Fisch man fangen kann. Ach so. Ich gehe jetzt go fischen. Tschüss. Alles vor. Und du gehst Okay. rüber und holst, was wir brauchen. Gut, hier haben wir auch angenommen. Eierfeier! Woo! Ich hab mal einen Elch erlebt. Ich hab immer noch was von dem Fleisch gefroren. Lass mich fischen! Ich will fischen! Ja. Bayek der Fischer ist nicht mehr am Leben. Bayek der Bewaffnete. Alter, ich weiß echt nicht, wie du das gemacht hast, aber Oh. vielen Dank dafür. Ab in die Kirche! Er ist doch sein Auto am Reparieren gewesen, oder? Ich steige ein, hätte sein Gesicht müssen sehen, Mann. Wie er mich einfach angeschaut hat. Was tust du da? Das ist mein Auto! Oh, da hat's überall Kassen, wo man plündern kann. Oh, Schlossknacken. Da hat's einen Bullenkarren, aber in anderer Farbe. Das ist aber eindeutig ein Bullenauto, Mann. Ja. Ich habe Safe knackt, 250. Pizza. Nice, nice. Ich Ich finde es ein bisschen schade, dass man da nicht kann auf Third Person umschalten. Jawohl. Ein Wär noch geil. unbeschreibliches Gefühl, wieder in Falls End zu sein. Ich bin Wer froh, dass du verstein? noch mehr tun willst. Werferstein. Wir brauchen Hey, Werferstein. Wie du sehen kannst, sorgt John Seed dafür, dass viele Menschen leiden. Und ehrlich gesagt, wird mir das zu viel. Diese Menschen brauchen mich. Ich trage die Verantwortung für sie. Aber das heißt, dass es immer schwerer für mich wird, Kontakt zum Widerstand zu halten. Falls du die Gelegenheit hast, sieh mal im Osten bei unseren Leuten auf der Woodson Schweinefarm vorbei. Ich habe schon ein paar Tage nichts von ihnen gehört. Das macht mir Sorgen. Wir können es uns nicht leisten, auch nur einen unserer Kämpfer zu verlieren. Oh, heilige Maria Mutter. Okay, Maria Mama. Kirche der Zeist du. Ja, da hat's einen Safe. Okay. Yay, und wir haben Zuschauer, herzlich willkommen. Was machst du Man dort sieht am ihn. Negerjalsch? Nicht schnüffeln. Man sieht ihn. Du es nicht! Bei Phantom. Nein, ich sehe dich sehr wohl. Du perverse Sau, Alter. Was machst du schon wieder? Komm einfach Ich hab den den Safe Ah. aufgemacht. Niemand sieht ihn, Danny Oh Mann. Phantom. Ich will Sturmgewehr. Oh, heilige Maria Mutter. Ach komm, halt's Maul. Oh. Au. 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 Was ich ja schon immer habe wollen machen, schon mein Leben lang. Einfach mal so zu einem Priester rangehen, in mein Gesicht schauen und reinboxen. So, dann wir ihn wiederbeleben. Ja, genau das Auto meine ich. Das ist doch eindeutig ein Bullenauto, Mann. Sieht aber nicht so aus. Steig aus, schau's von aussen an. Schau. Da. Das Ding, ganz eindeutig Bullenauto. Ja, zum Rammen. Ja. Ah, ich habe schon gedacht, da hängt sogar eine Marke drin, aber das ist nur ein Stern. Oh, meine Pizza ist da. So, Marion. Jetzt ist kaputt. Jetzt ist kaputt. Hab ich kaputt gemacht, Scheibe. Oh, ich habe nochmal eine. Das Glas ist unzerstörbar. Da, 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 da. Ich habe nochmal eine. Ah, so ist das. Ich verstehe. Was haben wir da noch? Fernzündungssprengstoff, Annäherungssprengstoff, Wurfmesser, Rauchgranate, Köder. Machen wir mal einen Köder, oder? Was meinst du? Mal schauen, was für ein Tier kommt. Hör auf, der Bär ist gestern schon gekommen. Aufnehmen kann ich nicht mehr. Ih, wie der aussieht. Ein Dildo. Der Mond ist so schön. Ja, eben da Blätter, alles richtig schön gemacht. Halt die Fresse. Wenn, dann kann man so richtig aussprechen, oder? Wenn man es nicht mal aussprechen kann, dann sollte man es auch nicht sagen. Gezeichneter Briefträger. So. Ja, und der Green Jay hat wieder mal das Zeitchen, um seine Pizza zu holen. Wie immer. Aber da ist auch kein Problem. Erkunden wir mal da den Bus. Nehmen wir. Da ist einer tot. Ja, das ist scheiße gelaufen für dich. The father lies. Ja, das ist so. Stand and fight. Der steht zwar nicht, aber ja. Dazu sage ich jetzt mal nicht. Hallo. Ah, hoi. Willkommen. Hab ich mega Pizza, hab die Pizza, hab ich mega Pizza, hab die Pizza. Wo bist du? Oh, Schulbus. Das ist ein Hula. Oh geil, Alter, das ist ein Mr. T Hula. Wie geil, Alter, ich will auch so ein Ding, Mann. Mr. T Hula Hoop. Ich tanze den Mr. T. Au, ah, eh, bin Mr. T. Aha, ja voll, muss ich ja noch markieren. Ha? Ja, da wäre etwas. Ja, machen wir doch. Pfälzer, wir gehen in die Pfälzer Region, oder? Und dann, ja, von mir aus. Hui, hui. Lenken, lenken. Nein, die Statue zerstören will ich noch nicht. Dort will ich nochmal abspringen. Ja, Mann, eigentlich schon. Was ist das da? Klatsch Nixon. Okay. Klatsch Nixon, auch. Da. Schön. Elend, okay. Ich will wissen, was mit unserem Ding weitergeht. Ja. Ja. Ja, ich auch. Ups. Was ist denn das da? Dr. Charles Lindsay. Gehen wir mal dort hin. Okay. Hat so keine Beschreibung, könnte interessant sein. Okay. Diese weit wir fahren müssen. Go, Ist go. das der dort hinten? Bei 3860 Meter. Ja. Schau mal links, der Adler. Ich sehe es nicht, dein Kopf ist im Weg. Okay, warte, ich gehe schon aus dem Weg. Nice. Cool. Nee. Ha, what the fuck? Wo? Wer hat sich Was? beschwert? Wer hat sich beschwert? Was denn? Ich habe genau gehört, runter von der Scheißstraße. Wer hat sich Mir wird sogar eine beschwert? Wegmarkierung angezeigt. Ja? Ja, was? Ich werde jetzt da voll Offroad fahren. Ja, beste Markierung folgen. Ah, da kann ich den Autopilot einstellen. Nice. Warte, geht das nochmal. Reise zum Wegpunkt. Ja, tipptopp. Perfekt. Geht Muss nicht einmal fahren. Live-Chat anschauen. Wey, danke schön und viel Spaß dir beim Zuschauen. Was hat er geschrieben? Viel Spaß euch. Ja. Merci. Fresse jetzt ein Stück Pizza. Fress die Pizza. Oh no, ich hasse es, wenn sie nicht geschnitten ist. Habe ich da irgendwo ein Messer? I don't know. Ja, I don't know how. Das könnte noch ein Zeitchen gehen, bis wir dort sind, ne? Ja. Und ich habe jetzt gerade Zeit, um mein Messer zu suchen, ist doch schön. Ja, richtig. Gefunden. Oh fuck, warum ist dieser Tür zu ist? Mach ich nicht einmal etwas. Ja, wir fahren hinter ihnen. Ja, gemütlich auf der Straße. Was ist los? Ja, eben, sie akzeptieren nicht, dass wir hinter ihnen fahren. Dann halt. Und dann mit deiner Rampe rein. Alter, fahr doch du, Mann, du kannst ja viel schneller fahren, Digga. Wenn wir da nicht eine Stunde warten, gib Gas, Also Alter, gut, komm rein. er tut selber jetzt steuern, ich gebe nur Gas. Ja, eh, drück aufs Gas, Bruder, drück aufs Gas. Ist geil. Selber steuert. Ja. Also man kann es eben einstellen, oder? Du wirst da bestimmt auf Peggys treffen, also sei vorsichtig. Peggys! Peggys! Vergiss Lager. Oh, das muss sein, Bro. Ich lass dich einfach mal machen, ich bin immer noch meine Pizza am Zurechtschneiden. Sorry, das muss ich jetzt schnell machen. Mach nur, mach nur. Können wir schnell Dynamit herstellen. Okay. Weiter geht's. Links! Ja, Ja, gib ihm. was, Alter, wie er fährt, Mann. Ich bin nur auf dem Gas, mehr nicht. Und der andere geht Tokyo Drift um durchziehen. Ich schwör. Jetzt sehen wir mal, wie da, wie heißt der, Bayek? Wie Bayek. Bayek Auto fährt. Ja. Bayek am Steuer. So sieht das übrigens aus. Hallo. Schaut er mich noch an, Sali? Ja, voll. Schau auf die Straße, Mann, du Pisser. Ah, no, aber ich will nicht. Da hinten ist viel interessanter. Das ist voll schön. Voll gemütlich, Alter. Du, hallo, was ist los da hinten? What the fuck? Chillen mal eine Runde. Ich hab keinen Bock da zum Spielen. Es kommt schon der Nächste! Lass mich in Ruhe! Meine Güte. Neues Jagdgebiet entdeckt, Pronghorn. Oh, cool. Oh, fuck. Okay. Bison! Bison! I love you, my brother! Bison, brother! Bison! Woo! Woo, Bison! Woo! Woo! Was Hab grad, verfolgt ist? Hab ich grad so extra in die Luft geschossen, so voll Freude. Die diesjährige State Fair dürfte wohl eine der größten der Geschichte werden. Jetzt ist er nicht mehr da. Vorher hat er uns noch verfolgt. Gemeinsam mit den üblichen Wettbewerben und Fahrgeschäften dürfte dies der Wirtschaft von Bayek alles einhändig am Fahren, Mann, ich schwör. Pro-like, So Alter. schön, Mann. Ja, böse, Alter. Und dann ohne Führer schauen, Mann. Ohne Führer schauen. Schauen wir noch hinten, aus dem Fenster raus. Ja, schön. So schön. Moment, ich habe einen Kommentar bekommen, ist mir aufgefallen. Oh, ficker. Ach so, na voll easy, nice. Chillig. Reise zum Wegbauen. Juhu. Du siehst voll bereit aus, Mann. Bin ich? Ja, mit einer richtig fetten Waffe und einem Bison-T-Shirt, Mann. Ja, sicher, Alter. Und der grösste Hackfresse auf der Welt. Alter, ich bin bereit wie ein Pfadfinder. Steht bereit. Wow, Bison! Hoppla. Hey, wie der Bayek einfach automatisch am Ausweichen ist. So geil. Auto im Weg, kein Problem für Bayek. Bison im Weg, kein Problem für Bayek. Wir sollten jetzt dann da sein, Ja, voll. ja? Offroad. Ja. Da ist ein Bach. Schaffen wir das? Nein. Okay. Toll, ich habe Öl an den Finger, du Pisser. Warum musst du auch ins Wasser schwimmen? Ja, Ich fand das nicht so ertrinke. cool. Wir haben eben da Mann. müssen hören. Schwimm, Ruder. Oh, Helikopter. Okay. Gut. Alles von Gut, egal, Öl, Bro. du Wichser. Wieso kann ich Alter, meinen das geht Controller doch. nicht anlangen, Bro? Hättest du nicht einfach können der Straße entlang fahren? Nein, ist eben nicht mehr gegangen. Aber ich Eben sehe doch nicht dort mehr. die Straße. Ja, aber die führt nicht daher. Hättest du ja können aussen rumfahren. No. Ich habe ja zum Zielpunkt habe ich ja markiert gehabt, dass es mich daher führt. Ja. Und das heisst, es hat mich ja dort reingeführt, mit rein. Und das geht ja gar nicht. Ich geb dir geht ja gar nicht. Das ist keine Insel da, das ist eine Halbinsel. Schau, dort von vorne wären wir da hingekommen. Bruder, das ist das Paradies für Elefanten, Mann. Gib ihnen. Mahmoud! Mahmoud, can we go hijack it? Dort hat's noch einen. Dort ist Ja, unser das ist Ziel, vorbei. müssen wir den umbringen. Heide, ich gebe ihm einen Headshot. Nein, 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 der ist gefesselt. Den müssen wir, glaub, den müssen wir retten. Ah. Nicht Headshot geben. Dann gebe ich dem neben ihm einen Headshot. Ja, warte doch noch. Anschleichen, wie wär's? Mach. Ich lenke sie ab. Mach ich doch gern. Gib ihm! Alter, ich triff nix! Was, Rakete? Was? Die schiessen mit Raketen! Ah! Die schiessen mit Raketen! Brudi! Ah! Und der hat einen Flammenwerfer. Ich merk's. Das probieren wir, glaube ich, nochmal neu. Au, ich bin tot. Dam, dam. Wie schon gesagt, anschleichen, Bruder, anschleichen. Weisse Blumen, weisse Blumen, nicht anschleichen, ich will weisse Blumen. Ja, wir kommen zu dir. Mein Blumenfäbig, ich komme zu dir. Hm? Minimal. Hm, geile Pizza. Positiv. Ja, Mann. Komm zu uns. Wir zeigen dir den Weg zu einem neuen Eden. Hm. Redet sie jetzt gerade da? Helikopter. Böser Helikopter. Er hat mich gesehen. Ja, mich auch. Schieß auf den Fliegenden. Ja, Mann! Oh ja! Bam! Wieder nichts mit anschleichen. Ha. Ja. Aua! Hui! Nein, wieso habe ich das gemacht? Hm. Mit was habe ich kassiert? Das macht nur Pau, Pau. Gerade neben dir. I'm down. Weißt du, schleicht er so umeinander, auf einmal gesagt, ah, er ist ja da, dann rennen wir zu ihm. Au, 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 heiß, Heiß, au. Heiß, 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 heiß. Oh, tot. Klammer dich ans Leben. Oh. Ja. Weiße Blumen, weiße Blumen, weiße Blumen, Schmetterling, Schmetterling. Fliegen wie Schmetterling, stechen wie Biene. Because all you need is a bag of weiße Blumen to really get a kick. Knusprig. Ich hör's. Knusprig süß. Okay. Ja, haben wir Dann gleiche Idee gehabt. Und darum sprechen wir uns nie ab. Ja. Weil es einfach nichts bringt, wenn wir eh schon wissen, was wir planen. So, eine. Piep, piep. Piep, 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 Scheiße, piep, ich hab piep, keinen piep. Bogen mehr. Ich auch nicht. Aber hey, anschleichen geht's noch. Ja, aber ich mag Bogen lieber. Hat mich jemand gesehen? Wir alle brauchen Schmerz. Und wir alle brauchen eine Chance, allein mit unserem Schmerz. Ah, dort hängt jemand am Baum. Alles klar. Wir lernen durch Schmerz. Wir wachsen, Kannst du ihn gerade anhören? Kann er uns helfen? verkümmern wir als Menschen. Wer zulässt, verletzt zu werden. Why would you shoot? Ja, weil er mich gesehen hat und ich habe mich nicht mehr können verstecken. Ah, okay. Ja, er hat jetzt gerade den Zivilist erschossen. Was, Einfach der, den wir mal jetzt so, so. sollen retten? Nein, der ist immer noch Nein, ein dort. anderer. Nein, ein anderer Zivilist. Ich weiß auf der anderen Zivilist. Scheiße gelaufen für ihn. Ah, Bro, das sind gar keine Raketen gewesen, sondern Mörser. Ah, ich kann da nicht Verfickte zoomen, wie Mörser geil! geschossen. Hä? Ja, aber wie wär's mit Treffen? Also viel mehr als genau drauf zielen kann ich nicht machen. Mörser! Raus! Digga, die will einfach nicht verrecken. Was ist los mit dieser Nutte, Mann? I got you, Bro. Wo ist sie? Da unten! What? Mörser? Oh. Hey. Du bloody Bitch. Ich schieß auf dich. Ich bin Warte. tot. Schieße. Aber warte, ich respawne, egal. Jetzt, bleib dort stehen, bitte. Ich muss wenigstens einen treffen. Verfickte Ernst. Schieß ich halt an. Wirft der Stein. Nur Granaten. Ach so. Das ist für jeden. Ich geb da für jeden. Ich helfe dir. Ich rede mit dir. Bitte. Mein Name ist Dr. Charles Lindsay. Wie viel Leben hast du, Bitch? Jesus. Die hat nicht mal irgendwie Ausrüstung oder so gehabt. So viel überlebt. And he burns, burn. Ah, Ficke. Du bist nicht tot, oder? Nein, du laufst mir genau vor das Visier. Aha. Ja, ach so. Nein, nein, das bist gar nicht du gewesen. Das ist ein Überlebender gewesen. Nicht sterben, nicht sterben. Feuer löschen, Feuer löschen. Ins Wasser. Erste Hilfe Kit. Ach. Ist der Typ tot? Gut. Ach, überall ist Feuer. Ich brenne wieder. Ja, tut mir leid, wenn Feuer dort ist, dann kann ich nicht groß etwas machen. Hä? Ich aber. So, jetzt, ich helfe dir. Mir geht's gut, danke. Hallo Der ist ein Freund. Arzt. Reden. Ich will mit dir reden. Da hat's einen Bogen. Ich nehme den Bogen. Feuer! Es ist außer Kontrolle! Schade, dass ich den nicht werfen kann. Gut, dass du vorbeigekommen bist. Ich hätte fast alles verloren. Ist immer gut, wenn ich vorbeikomme. Ah, danke, dass du mich gerettet hast. Mein Name ist Dr. Charles Lindsay. Ich gehöre zu einer Gruppe, die sich Ja, also. Nicht ihre immer. Angels versuchen seit Tagen, uns zu kriegen. Der heißt Ich hab hier draußen Lindsay. keinen Weg gesucht, sie zu stoppen. Jetzt mich die Sekte Lindsay Lohan. anzulocken. Für den Köder sind in meiner Tasche. Die haben die Peggys in den Teich geworfen. Ich kann nicht schwimmen. Ich weiß, Opfer. aber ich muss dich bitten, sie für mich zu holen. Rudi. Bitte. Muss ich go tauchen. Was war das? Mörser. Alter. Also irgendwo da im Teich sollte jetzt dem seine Tasche sein, oder wie? Hol die Ah, Tasche dort des unten. Tierarztes. Ich kann. Warte, ich muss noch mal schnell rauf. Bin ich schon ein bisschen lang unter Wasser. Oh, irgendjemand hat mich gerade gesehen oder so. Du hast sie. Okay. Mhm. Helikopter, Achtung. Ja, ich muss an die Oberfläche. Ist der andere schon wieder tot? Ja. Der kann ja gar nichts. Sterben kann. Der kann nicht schwimmen, der kann nicht kämpfen. Ah, ich bin down. Komm. Nein, ist schon gut. Schau drauf, wie du das überlebst. Gott sei Dank. Au, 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 au. Oh, Ficke. Was? Da. Alter. Nein! Wie willst du das Gebiet sehen? Ah, mit dem Mörser vielleicht? Nein, eh nicht. Da liegt der Bazooka. Ah! Ja, hab ich jetzt eben gerade entdeckt. Da liegt der Bazooka. Bazooka! Hat der Bazooka entdeckt. Du kamst, um Antworten zu finden. Möge der Ich bin Pfad so am die Wahrheit Laufen enthüllen. gewesen, so am Rennen, weißt du, und dann ist mir eingefallen, wow. Bazooka! Bazooka. Ja was, unter Wasser am Starten, was soll der Scheiß? Mhm. Hallo, Oberfläche, kommst du näher? Bazooka liegt im Häusli. Hey, ich hab ihn! Ja! Schön. Und der Pilot abgeschossen. Geil. Wer bewirft mich einer mit Stein? Oh, er hat einen Mörser abgeschossen. Oh, damn. Yep. Du Wichser. Don't do this! Mörser ist pfui, du Arschloch. Ah, da hat's wieder die Syphilis-Leute. Ja, ich weiß. Er hat Syphilis! Syphilis! Oh, da hat's Money am Boden. Mhm. Jetzt. Ja, du Motherfucker. Guten Tag. Guten Tag. Um Himmels Willen! Jetzt fehlt mir noch mal jemand! Ja, warte, ich helfe dir. Ich helfe dir. Hat's weh tun. Du hast mich gerettet. Ich hab ihn gerettet, hast du gehört? Oh, Alter! Alter! Oh, fuck, wie das gerade ausgesehen. Das ist ihm oben im Kopf und unten im Nacken wieder rausgekommen, Mann. Wow. Voll gut. So Also geil, unterhalb vom Auge, Mann. Ja, wenn ich er wäre, ich hätte auch Schmerzen. Au. Ah. Oh, wenn ich auf dich schiesse, dann werden die Pfeile einfach gefressen. Njum, njum, njum. Was machst du da? Oh, Scheiße! Das mache ich da. Schieß ihm in den Penis, Bro. Schieß ihm in die Penis. Ich will sehen, wie er sich bewegt. Okay. Gut, danke. Ey, ganz ruhig. Ich bin einer von den Guten. Ehrlich. Hat er Schmerzen? Hilfst du wieder? Und jetzt schönes zweites Arschloch. What the fuck? The fuck? Stand doch auf! Was ist los mit dir? Jetzt haben bitte leg das weg. Du machst den Okay. What happened? Diese Schmerzen. Ich brauche Hilfe. Bitte. Ja. Schub ihn in das Wasser, schub ihn in das Wasser. Ist da niemand? Wollen wir jetzt reden? Du hast uns allen das Leben gerettet. Ja, ich weiß. Entschuldige. Ich rette doch gern Leben. Was machst du da? Hey! Du Penner! No, nein. Er mag dich nicht, jetzt will er nicht reden. Bro, schau mal hinter dir. Vielleicht will er jetzt reden. Willst du jetzt reden? Bitte. Ich habe ein Problem. Ja, das hast du. Ja, ziemlich. Reden? Jetzt mit ihm reden? Nein. Er ist Komm, da. wir lassen ihn in Ruhe. What the fuck? Was? Hörst du das? Ja, das ist das Mammut da. Furzt der, oder was? Dr. Hallo, Dr. Charles Lindsay. Lindsay, wo bist du? Ja, gell? Lindsay? Haben wir das? Ah, dort hinten. Lindsay! Lindsay McKinsey! Hä? Was machst du da? Mir ist grad klar geworden, wer du bist. Du bist dieser Deputy, oder? Von dir hat Dutch die ganze Zeit gesprochen. Okay, lass mich ausreden. Da bin ich. Entschuldige, ich heiße Hallo. Charles. Alle nennen mich Doc. Aber Nein, ich nenne dich Lindsay. Ich bin Tierarzt, aber so wie es im Moment aussieht, auch der Notarzt hier. Schusswunden zunähen ist wirklich was anderes, als Kälber zur Welt zu bringen. Das sag ich dir. Ach nee! Nee, ne? Das ist ein Versehen gewesen. Ich hab meinen Controller wollen weglegen. Scheiße! Jetzt haben wir. Du hast eine ganz falsche Vorstellung von mir. Ich will wieder nicht reden. Rede mal. Ist da niemand? Prügle alles nieder! Prügle sie nieder! Hinterkopf, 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 Hinterkopf! Okay, dann Ich glaube, ich fast down. Stirb? Mir egal. Wo bist du? Wo bist Doch mal jemand! Im Busch. Ja, ganz genau! Was hat er gelacht? du? Ja, und ruft ja ganz genau. Wo laufst du her, Mann? Nicht auf ihn zielen, Bro, nicht auf ihn zielen. Nein, ich ziele ja nicht. Hey. Alles okay, Komm, Digga. Alles okay. Das Ding verfickt. Warte, wir locken den wieder zurück. Fahr zurück. Gang zurück. Du rennst immer weiter weg. Ah, breite Blume! Blumen! Blumenfeld, Blumenfeld, Blumenfeld! Oh nein, wir verlieren wegen der Drogen unseren Doktor. Doktor Drogen! Ich werde abgeschossen. Drogentor, Drogentor, hallo! Ich bin in der Blume gestorben. Braja, ich habe es gefühlt. Sie hat mich umarmt. Nein, das machst du garantiert nicht. Haut er mit dem Töff ab! Ja, was? Alter! Was für ein Schwanzlutscher, ey! Einfach Fresse auftun und sagen, was du willst, Gottverdammt! Geht nicht. Ja, merke ich. So. Okay, jetzt. Du zielst nicht auf ihn, ich ziel nicht auf ihn, wir reden nur mit ihm. Faust. Lach nicht so blöd, erzähl. Du bist dieser Deputy, oder? Von dir hat Dutch die Nein. ganze Zeit gesprochen. Entschuldige, ich heiße Charles. Alle nennen mich Doc. Aber ich bin nicht so ein Doktor. Ich bin Tierarzt, aber so wie es im Moment aussieht, auch der Notarzt hier. Schusswunden zunehmen ist wirklich was anderes, als Kälber zur Welt zu bringen. Das sag ich dir. Ja, nein, er hat nicht wollen Blumenlady zeigen. Er ist nur per Zufall dort durchgerannt und dann ist er von den Drogen weggerannt, die Pussy. Ich wollte einen Feldversuch starten, aber der ist schiefgegangen. Verdammte Sekte. Mir fehlen die Zutaten und wenn ich länger hier draußen unterwegs bin, gehe ich nur drauf. Ich muss zurück zum Gefängnis. Kannst du mir helfen? Ich habe eine Liste. Wenn du alles findest, haben wir vielleicht eine Chance zu überleben. Töte ihn! Hinterkopf schlagen. Ich bin gerade am Trinken und schau so die Brücken an, weißt du? Höre ich einfach nur... Du! Alter! Wie das denn, Mann? Ass, bitch, let me see what you got. Just smack that. Oh. Was bitte? Was willst denn du? Komm, komm, der böse Mann wird dir nichts mehr machen. Ja. Headshot. Brechen ihm die Beine, brechen ihm die Beine. Tritte in die Fresse, Tritte in die Fresse. Wie kickst du? Bewerfe ihn mit Steinen, bewerfe ihn mit Steinen. Ja, wie kickst du? Und wenn du runter schaust, kickst und wenn du rauf schaust. Also, wenn du runter schaust, dann kickst du automatisch und wenn du rauf schaust, dann schlägst du. Hä? Ja, wenn du nicht das Ding mit R3. Aha, ah. Oh fuck. Eier treten. Bayek Mager. Au! Au! Fresse treten. Meine Fresse ist nicht dort. Bei mir schon. Nee. Meine Fresse ist nicht der Bazooka. Nein, bei mir nicht. Und es geht darum, was man bei mir sieht, nicht was man bei dir sieht, Alter. Das interessiert keine Sau, du bist nicht am Streamen. Revive me. Diese Schmerzen! Nein, warte! Das kannst du nicht machen! Hey. So, willst du jetzt noch mal etwas Falsches sagen? Ich brauche Hilfe! Bitte! No? Wo gehst du? Ja, tschüss. Okay. Dann. Wo müssen wir noch hin? Herzlich willkommen zu der Mammut Show. Alles klar, wir gehen zu der Tierpräparatorin. Mit mir Bayek und wie so ein Mensch. Ah. Pussy. Werden wir. Oh no. Ja. Oh. Oh. Du Wichser. Ich gebe auf! Ich gebe auf! Ich gebe auf! Oh. Du Schnittlerbart. Ja, such dir mal ein Auto, geh mal los. Ja, woher? Ja, ich habe einen Punkt gesetzt. Einen Punk gesetzt. Yeah. Yeah, im Punk. Ich habe einen Punk gesetzt. Oh, das sieht nice aus. Oh. Richtig geil durch die Nippel, Mann. Oh. Oh. Das ist sexy. Oh. Wir brauchen mehr Auto. Sorry, aber der tut mir gerade ein bisschen leid, minimal. Was? Wegen? Pussy. Alter, den Nippel-Twist des Todes könntest du mit dem machen. Steche Nippel, dann nicht drehen. Ich hab was gehört. Hast du mal Zeit? Nippel drehen, Meine steche Cousine hat Nippel gesehen, wie die drehen, Sekte drehen. drüben bei ihrem Kloster einfach die Leute von der Straße holt. Die zwingen sie zum Beitritt, angeblich zu ihrem Besten. Gefährlich. Was redest du jetzt wieder? Mit einem Sekten aus den Posten. Ich hab gefunden. Sind da Leute? Au. Ja. Ich bin bei der Da drinnen Kirche, sind ich seh keinen. Stinker. Stinker? Stinker. Ich kill den Oberstinker. Wo ist der Oberstinker? Wow, laufst mir voll im Pfeil rein. Ja, deswegen geht's so weh, du. Maybe. Du, wo hockst? Au. Au. Was dead? Aha. Oh. No, not again. Kampf gegen fliegende Gegner. Benutze RPGs oder LMGs. Oh nein, das geht doch mit Pistole. Wie wir vorher gesehen haben. Das geht also. Still alive. Okay. Jetzt warten wir auf das Auto. Und dort kommt eins. Auto! Bremsen, Kollege, bremsen. Bremsen. Bremsen, warten. Ich will aber nicht voll tanken. Fick dich. Oh nein, Alter, schau ihn an. Jetzt ist er voll verwirrt. Oh. Besser. Ja, Töte doch keine besser. Unschuldigen Zivilisten. Natürlich nicht, gib mir meinen Pfeil wieder. Ich habe gar nichts gemacht. Wieso hat es an meinem Sessel Blut? Ziemlich viel sogar. Don't ask. It is not my fault, I swear. Über dem Auto hat es einen Punkt. Fuck. Egal. Ich bin Legolas! Ich schieße einen Pfeil! Hallo? Hallo? No power! Scheiß Auto, kein Power mehr. Ist geschafft. Schön. Vor dir. Das ist ein bisschen verwirrend, die Ansicht da. Ich hab gewusst, ich muss weg. Aua! Tu mir nicht weh! Is this a dead end? Ja, No. sí, Senor. Hola zusammen! Tada, tada, tada. Wieso zeigt es jetzt dort rauf? Hä? Hä? Komm daher, Bro! Lass mich einfach hier liegen. Schon holen. Oh shit, ouch! Au! Fuck, Alter! Warte, ich schwöre, ich mach's besser. Hier liegen. No. Hier musst du nicht hetzen. Lass mich einfach hier im Wind und im Wetter liegen. Okay. Okay, tschüss. Ja, du hast recht, wir sind wirklich bescheuert. Aber hey, das ist witzig. Wo bist du? Schon gut. Lass mich einfach hier liegen. Oh, der Sensenmann kommt mich schon holen. Springe auf dich drauf. Helfe auf. Hallo? Hallo, my lady, kann ich helfen? Hat ja lange gedauert. Lass dich nicht von meinen Schmerzen aufhalten. Okay. Geh weg. Don't do this. Okay. Brother, komm zurück! Sie hat gesagt, wegen ihr muss ich nicht hetzen. Aber wegen mir schon! Ja, aber Bro, hallo, was verlangst du da von mir? Okay, so mies kann ich nicht sein. Mich schon holen. Ja. Endlich etwas Hilfe, hat auch lange genug gedauert. Oh no! Oh nein, jetzt habe ich so pressiert, dass ich dich noch retten kann. Das geht mir jetzt so ans Herz. Sie hat sich beim Herz, Mir ja. musst du nicht hetzen. Lass mich einfach hier im Wind und im Wetter liegen. Hallo? Hallo? Eine ältere weiße Frau. And we burn, burn, burn. Bruder, rette mir! Aha, oh. Ja, das habe ich nicht gewusst. Blöd, hä? Ja, ziemlich. Blumenfrau! Ah, ich mag Drogenfrauen. Nein, ich hab's nicht mehr geschafft. Was ist? Wie sie dich anschaut. Nimm ihn nicht mal, nimm ins Maul. Lass dich nicht von meinen Schmerzen aufhalten. Halt die Fresse! Komm, ich helfe dir auf. Komm, steh auf. Ja, tipptopp. Alles okay, alles okay. Fick dich. Steh auf. Komm, komm, komm. Ich schwöre, ich will dir doch nur aufhelfen. Du bist eine alte Frau, ich verstehe das. Leg her! Wegen mir musst du Alter, als hätte ich ihr gerade die Kehle reingeschlagen, Mann. So hat sie sich gerade gehabt. Ich helfe dir ja. Nein! Wiener! Aufgeben! Aufgeben! Oh. Ja. So, machen wir weiter. Okay. Wie sie gerade da gelegen ist, Mann. Was? Willst du auch noch Dank dafür? Nicht so frech! Schon gut! Lass Geht ja. mich einfach hier liegen! Hallo? What the fuck ist das? Eine ältere weiße Frau hat um Hilfe Gurke? gebeten. Willst du mich einfach ignorieren? Ich stand vor dir und schau dich an, nennst du das ignorieren, du blöde Fotze! Ich hab ein Ding abgeschossen, was geht kaputt? Du bist kaputt im Kopf. Ja, das ist so. Ey, wie geht's eigentlich deinem Kollegen? Lebt der noch? Ja, der pennt nur fast hier. Ah. Ja, total. Okay. Zigarette, Zigarette, Zigarette! Mach schon und finde sie. Und denk dran, Leckerlis mitzunehmen. Nun werdet ihr sehen, wie Bayek zum ersten Mal eine Zigarette anzünden wird. Für eine Belohnung folgt sie dir überall hin. Jetzt hol mir mein Kätzchen zurück. Ich hol dir dein Kätzchen garantiert nicht zurück. Fick dich in den Arsch. Hä? Unser Marshall ist im Fernsehen. Ja, was? Mit der Blumenfrau. Ich entschuldige mich bei den Mitgliedern von Eden's Gate und ganz besonders Oh, was? beim Vater, Joseph Seed. Wir hätten nicht herkommen sollen. Wir wollten nichts Böses. Die Aktion bei der Kirche war die Tat nur eines skrupellosen Beamten, der böswillig handelte. Dieser Beamte ignorierte direkte Befehle und handelte eigenmächtig. Wir werden ihn finden und dementsprechend bestrafen. Bitte begreift, es besteht keine Gefahr für Eden's Gate oder die Familie. Ich verstehe jetzt euer ruhmreiches Ziel. Wir alle folgen dem Pfad. Verdammte Scheiße, er ist auf Blumen. Der Wichser darf bei der Blumenfrau sein und mir nicht. Ganz langsam, vielleicht bemerkt er es nicht. Oh! Psycho! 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 Bang! Oh, Ficke! Oh, Ficke, der ist ausgeschlagen. Oh, verdammte Scheiße. Alter, fuck, mein Herz! Ja, und mach das mal mit einem echten Bär mit. Wie ich gestern. Scheiße. Hey Brudi, ich habe zwei Kollegen. Von Was? Ist das ihre Katze? Ey, deine Katze ist verreckt, ich habe sie gefunden. Warte, hätte ich sie umgekehrt der Reihenfolge sollen sagen? Schloss knacken. Warte. Spielen? Ach so, nein, ich will nicht Arcade spielen. Da, Bro, hat Safe geöffnet. Nice, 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 nice. Ich will mal schauen, haben wir irgendwie... Ah. Was für eine Nudel ist der im Schlaf abgestorben? Falls möglich, würde ich Nudel gern bei mir behalten. Ja, ich glaub dir, dass du deine Nudeln gern würdest behalten. Armes Siech, Alter. Oh shit. Aber da redet eine Frau komischerweise. Logisch redest du höher, wenn du keinen Schwanz mehr hast. Falls das jemand will durchlassen, gerne kurz Pause drücken, machen das noch. Quack, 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 quack. Ich habe Angst vor Enten! Unzerstörbare Ente! Hey Bro, rechts von dir. Hi. Hä? Was für ein... Hä? Ein Meister! Oh, du. What the fuck? Kennst du die Dinge nicht mehr früher? Doch, Bro! Ein bisschen abgehen da, Mann. Fischi! Fischi, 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 Fischi! Fischi, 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 Fischi! Allahu Akbar! Hä, was? Machst du auch so in der Badwanne wie der Fisch? Hä? Nein, ich zuck nicht komisch hin und her in der Badwanne. Wieso? In der Badwanne liege ich meistens einfach nur dort so und entweder wichse ich oder schaue YouTube-Videos, ja. Eins von beidem. Same. Same. Au! Solltest du mir kein High Five geben? Es tut mir leid, kannst du den High Five haben, Mann. Psycho! Ich bin aus dem Fenster gesprungen! Ups, ich hab sie gekillt! Oh. Lass mich einfach hier liegen! Ist ja assassinenmässig dort raufgeklettert, Mann. Ja, böse. Hey, Bro. Brudi. Ha? Komm mal schnell runter. Hui! Au, au. Jetzt muss man schauen. Jetzt wahre Assassine in 2018. Das hat so gefehlt ausgesehen, Mann. Warte, ich komme durch das Fenster hinein. Ja. Hallo! Ja, wenn du mit so Sachen kommst, dann logisch sag ich dir, was ich dort mache. Ist doch kein Geheimnis, das macht jeder Typ in der Badwanne. Lass dich nicht von meinen Schmerzen Welcome back. Okay, jetzt haben wir es gerade langsam mit sie. Ja. Zwischen Helfen und Begrapschen. Was? Es gibt Das einen ist doch Unterschied bescheuert. Zwischen Helfen und Begrapschen. Sag mir das nochmal. Sag mir das nochmal! Oh, kannst nicht! Besser für dich. Lass mich einfach hier im Wind. Ey, stell den Fisch wieder rein. What the fuck? Table Dance! Hätte nicht gedacht, dass du der Typ bist, der strebt. Zu meiner Zeit hatten Sekten noch den Anstand, sich irgendwann selbst auszulocken. Okay. Voll. Jetzt müssen wir da rauf, oder wie? Sieht so aus. Hehe. Bin vor dir da. Haha. Lustig. So funny. Hure Pennerli, du. Gestorben vor Lachen. Ja, das bist du. Nimm Alter, wie du Peaches da den Berg Leckerli. draufgelegt ist. Was? Nimm Peaches Spezialleckerlis. Ah, Köder. verdammt. Wart, wart, wart. Dort liegt jetzt auf dem Tisch, glaube ich. Ach so. Ja, voll. Was steht drauf? Freeze Fried Animal Bait. Okay. Köder. Musst du das Zeug werfen? Weil ich kann nichts im Inventar. Hä? Ich habe jetzt gerade nichts im Inventar. What the fuck? Okay. Ah, da ist der Schweißbrenner. Au, au, au! Ich schweiße Geh weg! dich! Ah! Pfui, pfui! Pfui, pfui, brother, pfui, pfui! I will burn your dick off! I will burn your dick off! Fertig, fertig, fertig. Ja? Ja, also komm, locken wir sie an. Ja. Also mach. Ich habe das Zeug nicht im Inventar. Wo soll das denn sein? Oh shit! Oh, shit, Brother! Au. Das hat unten dran, wenn du gegen oben drückst, Ja. im Waffenrad, das dritte sein. Köder. Ich bin. Ja, Köder habe ich, ja. Ja, gut. Einfach auswerfen. Ja, ich nehme so. Okay. Hallo. Mitz, Mitz. Oh, Mitz, Mitz. Mitzi? Mitzi. Ja, da ist auch Mitzi. Hä? Böse Mitzi! Ja, aber Mitzi? wir müssen doch Mitzi zu ihr bringen. Wir müssen sie nicht umbringen. Nein. Ah, Mitzi beißt mich! Okay. Müssen wir nicht einfach etwas Sachen besorgen, habe ich gemeint. Ich weiß nicht. Doch. Das zeigt jetzt da oben. Why can't we be friends? Why can't we be friends? Ah, ich nehme an, wenn ich jetzt zu dem Typ zurückgehe, irgendetwas abliefern oder so. Keine Ahnung. Au. Warte, hat es doch kein Fahrzeug? Mal, da hat's ein Fahrzeug. Ich trau dir nicht mehr. Du kannst einfach nicht fahren, Mann. Du eben schon. Ich schon, ja. Aha. Ja, mit Helikopter, ja. Ja. Helikopter fahren. Okay, das lassen wir kurz. Ah, Eden's Gate hat einen neuen Feind, den Puma. Diese abscheulichen Bestien haben einige geliebte Diener des Vaters angegriffen. Also wenn du irgendwelche Pumas siehst, töte sie. Okay. Ja, schöne Blutspur. Scheiß auf Pumas töten. Würde ich ja meinen. Ich meine, why can't we be friends? Okay, da liegen immer mehr Leichen, Bro. Ja, ist scheißegal. Pumas sind gut. Gute Menschen. Ja, sagst du, aber wenn mich das Viech angreift, bringe ich es um. Alter! Eliminiere die Gegner. Mit! Ich höre mit! Ja, viele Mizi. Puff, in die Fresse. Boah, und jetzt? Fertig. Ah! Was? Bitches! Schatzi! Hey, Bitches! Hey! Friss! Flammenwerfer, Mann! Tot. Peaches, räche mich! Wie das tönt, wenn Peaches schreit, Alter. Das ist wie man jemand rülpst, Mann. Peaches! Anders. Jesus. Peaches! So, gehen wir. Aua. Peaches. Schätzeli. Peaches. Schätzeli. Hey, Schau dort, Fresse für dich, Schätzeli. Sie frisst schon etwas. Komm. Hi, Peaches. Peaches. Ja, komm, Schatzi. Ja, komm, Schatzi. Ja, komm. Ja, komm da. Peaches. Komm zurück. Komm. Peaches. Dreh dich. Hallo. Katastrophe, der junge Pumas, Mann, ich schwöre. Jetzt, Peaches, komm da rauf. Jetzt hör auf zu hicken und komm da rauf. Meiteli, komm da hin. Komm. Komm. Ja, komm hier auf. Komm, Schatz. So ist fein. Ja, gute Meite. Ja, super. Oh, sie schnurrt. Oh. Ja, Peaches, Schätzeli, komm. Oh, sie ist wieder zurück. Peaches. Da, da, da. Njam. Komm, Peaches, komm. Oh, Wolfis. Peaches. Wolfi hinter dir. Aus. Böse Hundi. Peaches muss nicht schauen, was passiert ist. Das machen wir nicht mit dir. Glaube ich. Hoffe ich. Danke. Geht weg von Peaches. Oh, du bist auch noch einer da. Das ist ein Bogen. Ich will den Bogen. Peaches! Eigentlich will ich den Bogen, aber ich muss zuerst das Ding freischalten. Ja, komm, Schatzi! You're so fine. Wow. Peaches! Peaches hier. Komm hier. Komm hier. Jawohl. Laufe ich da überhaupt? Ja doch, ich laufe richtig. Ja. Aber von den Features, man, das will man so auf den Sack gehen. Will sie etwas essen? Ja! Ja! Oh, Ficke. Diese durchgeknallte Alte versteckt ihn irgendwo. Hallo? Sichere. Why can't we be friends? Why can't we be friends? Go Peaches, go! Friss ihn! What the fuck ist das gewesen? Feine Peaches! Feine Meite! Gut, Meiteli! Ja, das ist ja so fein, Mann. Peaches, komm da rein! Schön mit dem Kopf ins Gitter! Gut Schön durchs gemacht! Gitter durchgeglitscht. Gut gemacht, so fein. Ja, bleibt sie jetzt dort drin? Ach, da ist ja meine Peaches. Ja, da ist deine kleine Bitches. Peaches. Ehrlich, ich hab nicht geglaubt, dass ich dich wiedersehe. Ich dachte, du wärst nicht der hellste Stern am Himmel. So herzig. Ja, und ich hab gedacht, du könntest auch ein bisschen schöner sein, habe ich mich auch geirrt. Die Ha? verdammte Katze nicht einfach. Ich war froh, mich die letzten Tage nicht um ihr beharrliches Verlangen Ist das dein Ernst? Du schenkst mir Peaches? kümmern zu müssen. Ich lieb dich. In Ordnung, kannst gehen, wir sind fertig. Danke! Meine Peaches! Ich hab Peaches einen Kopfschuss gegeben. Peaches! Sie ist jetzt im Taliban. Peaches! Oh, sie hat zwei verschiedene farbige Augen. Du hast sie jetzt einfach können streicheln. Oh, ich will sie auch streicheln. Ich will auch. Peaches! Schatz! Schätzeli. Und ja. Und Juti. Oh, das Bild! Bayek streichelt den Puma. Ja, ich habe ihr aus Versehen so zwischen die Augen einen Kopfschuss gegeben, weißt du? Wenn du es siehst, der rote Punkt. Ja, weißt du, vor allem bei mir ist sie so voll vorsichtig hergegangen. Bei dir sofort, ja. Ja, schau, wenn ich sie streicheln will, kommt sie so. Okay, ja, wenn sie muss. Ja, oh ja, oh, ich will mehr. Die gehört jetzt also mir, ha? Oh je. Also, dann schauen wir jetzt da mal rein. Helferauswahl. Peaches! Ja, was? Bleibt im hohen Gras verborgen. Die wird uns jetzt unsere ganze Zeit in Far Cry begleiten. Du bist der Maskottchen, Peaches. Peaches! Ist sie jetzt her? Ah, da ist sie. Oh, da hat's nochmal einen Puma. Was? Was? Warte, warte, warte. Hä? Peaches, Peaches, gib ihm! Gib ihm! Was? Es hat sich in einen Wasserbüffel verwandelt. Ah, ich liebe Büffel! Ganz ruhig! Papa, los, Soldier! Du Hä, hast jetzt was bist gar du? nicht. Aber Bro, das ist, ich schwöre dir, das ist zuerst ein Puma gsi, dann habe ich drauf geschaut. Hä? Ein Bär! Ein Bär! Ich sag doch da, das hast du jetzt auch gerade gesehen, das Magie-Scheissdreckteil, oder? Aua! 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 Ah! Ah! Vergiss ihn nicht mich! Und dir ist vorher gar nicht aufgefallen, dass ich Peaches gerettet habe. Oh jö, das ist schön, danke. Weil der Puma hat Peaches gefressen. Ja, was? Einfach Ja, die soll ich sie Halskehle. dann vielleicht gleich da lassen? Nein, mit mir. Ja, sie muss mitkommen. Aber ich weiss nicht, ob wir sie können ins Auto nehmen und so, weißt? Die rennt uns schon hinterher. Sie frisst Wir den Bär. müssen sie mitnehmen. Sie frisst den Bär. Ja, wir müssen ist sie noch dabei? Eindeutig mitnehmen. Ja, ich fine, Peaches. Oh, Schätzeli. Ja, you're fine. Oh, gutes Mädeli. Hä, was? Versucht sie mir zu wedeln. Da ist noch etwas gestanden. Ja, da ist ein Zettel. Aha. Eden's Gate hat einen neuen Feind, den Ah, Puma. ja, das Diese habe ich ja vorher abscheulichen schon gelesen. Was macht das eigentlich da? Keine Der Zettel Ahnung. ist davor irgendwo anders gewesen, ne? Ja. Aber vor allem jetzt eben das mit dem grünen Punkt und allem, das hat ausgesehen wie irgendwie die Blumenfrau. Ja, gell? Also dass sie die gespawnt hat. Ja, voll. Wieso hasst sie uns? Stirb, du Bärenfotze! Stirb! Bei mir haust du in die Luft und der Bär verschiebt sich. Ja, der Bär verschiebt sich auch. Was, der lebt noch? Was knurrst du, Schätzeli? Was Ist ich doch knurr? alles in Ordnung. Alter, wir haben nur schon irgendwie so eine Stunde, zwei, drei, vier oder so. Nur schon Freude an Peaches, noch nicht schwer. Oh, warte, ich habe einen Kommentar noch bekommen. Und nochmal den Zuschauer. Willkommen. Oh ja, er fistet den Bär und das macht er auch sehr gern. Aber was er noch lieber macht, ist Bären fusten. Das ist ein sehr gefährliches Hobby, da Bären da meistens sehr aggressiv darauf reagieren. Wir wissen noch nicht ganz, wieso. Wahrscheinlich haben sie es nicht sehr gern. Aber wir ziehen das Hobby weiter durch und er ist ein Profi in dem. Aua. Bruder, kommst du zu mir? Ja, warte. Damn! Er. Peaches! Oh, fuck! Feine Peaches, gut gemacht. Puma plündern? Puste dich. Gut, ich meinte gut. Feines Mädchen. Puste dich. Ich puste dir in den Arsch. Ich puste dir in den Arsch. Ist er der Bär am Fusten? Ich puste dir in den Arsch. Normalerweise macht er das bei lebendigen Bären. Das hat eben noch so einen speziellen Nervenkitzel dabei. Wo steht jetzt da? Ein Auto oder so? Aua, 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 aua. Fußt auch gern Menschen. Peaches! Ich habe sie nicht berührt. Weißt du, das wäre noch lustig, wenn sie mich jetzt angreifen würden, weil deswegen. Nein, sie frisst lieber den Bär weiter, Mann. Ja, richtig. Da warte Achso, ich lieber zu Digga, dir, wir brauchen das Fahrzeug, ha? Nein, komm. Friss den Fuß. Friss den Fuß. Wo gehen wir eigentlich hin? Ich weiß es nicht. Wir gehen. Gehen wir zu der Statue rauf? Können wir? Oder? Vielleicht wird sie dort sein. Das wollen wir mal. Hoffen wir es. Ich meine, sie hat uns die Statue ja gezeigt. Mhm. Renn, Peaches, renn! Warte. Uno momento. Go, Peaches, go! Au. Hat sie Peaches wollen? Schlampe. Peaches, alles okay? Alles gut? Ja. Alles ist okay. Ja, alles ist okay. Ja, bin bald tot. Oh. Du musst einfach auf X zurückbleiben, nicht? Hä? Und ich mein. Hör auf, immer alle hauen! Sie hat eine hässliche Brille an. Jetzt fick dich mal! Ich will mit dir reden, du Penner! Ach was, du kannst mit ihr reden? Ja! Du Wichser, die hat einen Schatz für uns. Man sollte meinen, dass wilde Tiere vor der Sekte sicher wären. Aber nix da. Sie sind mit reichlich... Ganz ruhig, Jungchen. Schiss mir abwarten. Hey! Nicht hey! Hey Jess, komm, Oh, wir gehen Ficker. weiter. Hey Jess. Wo ist sie? Dort draussen. Eben, sie kommt nicht mit. Oder warte, ich guck sind noch mal ganz rein, warte mal. Okay. Hey Jess, kommst? Sie kommt eigentlich schon mit. Einfach zu Fuß. Ja, aber Fahr so mal kann es sein, vor. dass sie umgebracht wird. Wenn wir nicht da sind zum... Nein, ich entlade sie. Warte. Nein, wir nehmen sie mit. Komm, wir Nein, ich laufen. kann sie ja nachher wieder einstellen, weißt du? Aha, so. Okay. Okay, tschüss Peaches, bis später. Und dich lieb. Bro, Bro. Ja. Schau links. Schon wieder? Hä? The fuck, Alter. Alter, was ist da los, Also in dem Mann? Fall ist sicher das Blumenmädchen Uhren näher oder so. Ziemlich sicher. Ich meine, wir sind da auch in ihrer Gegend. Warte, wo sind wir jetzt da genau? Wir sind da... Ja, da... Also, wenn ich jetzt den Wegpunkt würde etwa da machen, das wäre jetzt in etwa die Mitte davon. Da beim Moonflower Trailer Park. Also, Die warte. beißt uns, Mann. Da müssen wir ja nicht. Total aggressiv. Du bist aggressiv, Alter. Du bist aggressiv. Und das ist so, aber... Und Ja, rassistisch der bist du auch noch. Und homophob und dreckig und ein Penner und ein Wichser. Okay. Ja, und ein Linkswichser auch noch. Und ich habe gesehen, ich habe nochmal einen Zuschauer bekommen. Herzlich willkommen. Welcome. Und dann schauen wir da wieder rein. Ja, du fährst ja mal wieder wunderbar. Ja, Bayek am toll, Steuer ist immer eine tolle Idee. Weißt du, so ein Kackhure Traumfänger kannst du aufhängen, aber richtig fahren das geht nicht. Gut, aber es ist mit dieser Sicht auch hure schwer. Also. Ja, es ist so mühsam in meinem Fall. Fick, ey, ich rutsche. Alter, wir sind doch nicht bei GTA, fahr mal! Gib ihm! Können wir dort überall drüber? Müssten wir schon. Ja, voll. Ja, wieso drehst du dich nicht da über jetzt? Schau da über. Geht ja. Gib ihm! Aber ich glaube, es ist am... Oh, es ist Oh. am gescheitsten, wenn wir jetzt aussteigen. Warum bin ich hintergegangen? Das weiß ich nicht. Zement. Du brauchst schon schweres Geschütz, um sie kaputt zu kriegen. Habe Dynamit. Was Fliegendes, mit Bordgeschütz. Du bist nicht blöd, dir fällt schon was ein. Etwas Fliegendes mit Bordgeschütz. Es ist einfacher gesagt als gemacht. Ja. Was laberst du? Was laberst du? Laberst du, du laberst. Kann man da nicht einfach kurz da das Seil durchschneiden und dann kippt er führen? Psst, Alter, ich habe einen Bogen. Von außen sehr geschossen vor. Lass ihn in Ruhe. Das ist kein Ah, das Feind. Ja, hab ich auch grad gemerkt. Droge. Droge. Schon das noch Futz, komm weg. Ja, Mann. Oh, Warte noch. Brauchen wir. Ja. Mit Glück. Der Wichser hat einfach eine Bazooka gehabt. Warte, vielleicht kann der du für die Bazooka holen. Und mal drauf schiessen. Drecksack. Oh, yeah! Schön viel Schaden hat's gemacht. Ja, bös! Ey, da hinten hat's Leute! Hallo. Hat man ja in die Statue eingebaut, oder wie haben wir's? Haben wir's geschafft, ja. Ja, Mann. Verdammt, man kann dein Werk bis zum Gefängnis sehen. Und tschüss, du Zementverschwendung. Ja. Hey, falls du mehr Ärger machen willst, ich habe eine Idee. Faith hat ihre persönliche Kopie Tschüss, von du Joseph im Zementverschwendung. Rahmen der Statue versteckt. Geh doch mal rein und verbrenn sie. Zeig ihr, was passiert, wenn man sich mit den Falschen anlegt. Charlie. Du wirst ein paar Leitern sehen, die nach oben führen. Finde die Hebel und zieh kräftig dran. So kannst du sie nach unten holen. Was? Ich soll oben gehen, raufgehen und was oben Ja, runterholen? ich bin unterwegs. Ich bin Aha. unterwegs rauf. Ich will mir aber auch eins runterholen. Warte, ich will auch rauf. Ja, dann komm. Komm. Ah, da geht's rein. Okay. Irgendetwas kommen gegen oben zu Leiter, hat sie gesagt. Ja? Und die Leiter ist da, das sehe ich. Aha, der Hebel. Ja, voll. Komm, Leiter, komm, schneller. Da kommen ein paar Helis auf dich zu. Und jetzt? Nicht schlimm. Oh, hallo! Mir werden noch mehr Hubschrauber gemeldet. Bleib wachsam. Helikopter. Wie mache ich das jetzt am besten? Oh, ich bin down. Help me if you can, I'm feeling down. Ja, ist jetzt schwer, da wieder runterzukommen. Ich bin nicht unten. Hä? Wo bist du? Bist du schon die Leiter rauf, oder? Ja. Ah, okay, ja, dann bring ich mich mal um. Okay. Schau, dass du nicht verreckst. Oh! Ja, geil. Wo ist Heli? Fuck you! Ich eben. Achtung, es kommt einer die Leiter rauf, da. Oh! Achtung! Komm, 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 spannen! Ja. Nice. Ah, schon wieder. Ich geh rauf, ich geh rauf. Warte, bring ich mich wieder um. Es kommt dann Au. einer hinter dir, gell? Ja. Acht, sieben, sechs, fünf, 4, 3, 2, 1. Ich bin da. Gut, Heli down. Schön, schön, schön. Puh, Jung, bin fast tot. Puh, Jung. Puh, Jung. Puh. Die Kiste noch da, oder? Oh, Fufun. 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 Wo ist mein Fufun? Haben wir mal zu klettern. Ah. Das Gleiche. Ih, Bayek, ich musste die ganze Zeit unter der Jacke schauen. Hey, da hat's einen Tresor. Hm? Tresor, komm da aufknacken, los. Das ist das Einzige, wofür ich gelernt habe in der Schule, Mann. Tresor knacken. Das Einzige, wofür du fähig bist, Mann. Und Bärenfusten nicht vergessen. Ja, voll, Bärenfusten. Aber das kann ich auch. Das bist nicht du der Einzige. Das ist so. Das Fusten habe immerhin ich erfunden. Mhm. Hä? Ein Tagebuch. Oh, Buch! Oh nein, wollte ich lesen. Burn! Ja, das hätte ich auch gern gelesen, das ist sicher interessant gewesen. Na, Hauptsache bei mir gesehen meine versteckte Klinge. Mhm. So schön. Was ich zwar nicht benutze, aber ich kann sie wenigstens. Okay. Schon mehr mit Assassin's Creed zu tun, als das neue Assassin's Creed rausgekommen ist. Da kann man noch weiter rauf. Seine Worte. Mhm. Hast du eine Ahnung, was er mir antun wird? Blumenmeitli? Blumenmeitli. Wo? Ihre Stimme ist das doch gerade gewesen, ne? Ja. Kann man da nicht rauf? Doch. Das war einfach nur wunderschön. Joseph Seed wird sich in die Oh nein, Blumenmeitli ist hässig auf uns. Scheiße, wir haben Scheiße gebaut. Wir hören immer auf die falschen Leute. Ja. Sollten wir den Sprung umsprengen, aber das ist nicht gut vom Blumenmeitli aus. Sie hat mich das mal nicht gerettet, sie hasst uns. Was? Schabigkeit? Nein, ich bin gesprungen. Ich hab gedacht, Blumenmeitli hasst mich, dann ist das Leben nicht mehr lebenswert. Die Drogenfrau darf mich doch nicht hassen. Und wo ist sie denn? Ich würde gerne mit dir mitkommen. Wurde gesegnet. Ja, ich auch. Komm wieder. Au. The fuck. Hallo? 5 Vorteilspunkte, aber das bringt mir jetzt gerade nicht so viel. Hat nicht so viel zum Freischalten. Ich hab fast einen Wingsuit, Alter. Ja, was? Okay, ich wähle mal eine neue Mission, ha? Mhm. Oder welche Zeit ist? Ja, ist zwar schon 11, Mann. Ja. Ja, und sonst können wir dann morgen weitermachen. Ja, eh. Machen wir morgen nächsten Stream. Ja, voll. Dann bedanke ich mich an dieser Stelle da herzlich fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Jawohl, wie Wow! Lass dich einfach von so einem dreckigen Junkie umbringen, Mann. Ja, ich habe mich umgedreht und bin nicht tot gewesen. Ja, stimmt, Jesus. It is real. He is real. Der stinkt Jesus. Ja, ich glaube, wir rennen mal da schnell weg. Ja. Dass wir irgendwie da wieder spawnen. Oh, ja, das Schicksal würde ich gern vermeiden. Das sogar noch mehr. Scheiße. Blume, Bruder, Blume. Blumenfrau! Sie... Ich brauche Blumen. Ich Kannst schon dahinter legen, wir machen sowieso jetzt den grad fertig. Oh, Breda Fühles. Ja, das ist der perfekte Ort, um einen Abschluss zu machen. So, wir wünschen euch einen schönen Abend. Hoffe, euch hat es auch so gefallen. Und wir kehren uns morgen wieder. Ciao zusammen. Ciao zusammen und einen schönen verdruckten Abend noch. Peace.